So, filmst du? Oder? Ja. Oh, guck mal, ihr habt Feuer gemacht. Toll. Und dann können wir den Film auch mal locker zeigen. Ne? Mhm. Und das Feuer steigt dann in den Kamin wie Qualm. Mhm. Wenn das oben ist, da ist ja ganz schwarz im Kamin, ne? Und durch den wenn das hochzieht, dann wird das Qualm und der geht weiter hoch. Ja. Knack, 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 knack. knack, knack. Ist da alles in Ordnung im Kamin? Oh, mit dem Kamin ist alles in Ordnung. Ich hoffe, mit dem Holz auch. Warum? Ja, ich hoffe, dass das jetzt auch richtig brennt. Da unten brennt was. Unten brennt was. Glaube ich. Oh, das sind die Anzündeklötzkes. Ganz unten. Ja, das sind die Anzündeklötzkes. Die sind da durchgefallen. Weil durch das Feuer, dann werden die ja warm, ne? Und dann schmilzen die so, ne? Wie Eis, ne? In der Sonne. Ja. Dann schmilzen die und dann werden die so klein, dass die durch die Löcher platsch. Und dann fängt es unten auch ein bisschen an. Und weißt du was? Das ist gut, wenn die da runterfallen. Wenn das unten anfängt auch noch zu brennen und unterm Klotz so, dann kann der Klotz auch ein bisschen anfangen zu brennen. Ne? Und wenn das unten noch anfängt zu brennen, Mama, dann kann das gut verdaut werden, dann kommt mehr Qualm nach oben und dann brennt das besser. Ne? Ja. So ist es beim Kamin.